Hat den er? Was möchst denn? Halt mir dei Mei. Servus miteinanner zu einem neuen Video. Wenn ihr das seht, bin ich mitten in meinem verdienten Kroatienurlaub. Jetzt grad logischerweise noch net, sonst kannt ich's net aufnehmen. Und da macht das eini hoffentlich. Schön. Passt. Und ja, ich muss noch schnell was vorproduzieren, weil mir noch ein Video abgeht, so ein Let's Play geht mir noch ab, hab ich mir gedacht, nimm ich noch mal schnell was auf. Jetzt bin ich aber grad ein bissel im Stress, deswegen, ich werd jetzt net so viel cutten und, also wahrscheinlich gar nichts cutten, werd das jetzt bloß schnell vorne ins Intro klatschen und dann werd ich es hochladen, werd auch kein besonderes Thumbnail oder so machen. Ihr seid normal Besseres von mir gewohnt, ich weiß, aber damit kann ich heut leider net dienen, weil, wie gesagt, es ist Freitag und ich fahr in ein paar Stunden und muss halt auch noch einmal ein bissel was herrichten, aber natürlich brauch ich auch noch ein Video und meine Abonnenten darf ich natürlich auch net vernachlässigen. Und jetzt machen wir den Ball erst einmal rein. Schön. Oder so. Er macht das selber rein. Ja, wenn er hinfliegen muss, dann bist halt selber schuld. Also, nochmal sorry, dass das Video heut net so aufwendig ist und net so gut geschnitten vielleicht. Aber mei, hilft da nix. Und jetzt konzentrieren wir uns auf das Spiel, dann kann ich mit gutem Gewissens in Urlaub abhauen. Jetzt schreibt er Dead Noob Mate. Gut. Kann er meinen, mir ist das wurscht. Und er kommt daher. Ja, er darf schon da reinrumpeln, gell? Wenn er an meinem Ball vorbeifahrt. Gut, ich bin jetzt vielleicht net der Beste, das weiß auch jeder, aber er hat jetzt auch net grad besser gemacht, muss ich sagen. Hauen wir ihn weg mit jedem Befreiungsschlag. Vielleicht einen Volley-Treffer. Was labert er die ganze Zeit rein? Halt mir dei Mei da. Geh, da wär ich wieder grantig. Hauen sie ihn selber aus, schön. Na, hauen ich vier, da, den haben wir schön erwischt. Kommt net mitten, aber na. Grad so, dass ich keine Punkte net krieg. Schauen wir mal, was mein Mate so kann. Ball kann er, Ball treffen, das kann er. Ich kann auch einen Ball treffen, auch wenn es jetzt so ein bissel Glück war. Weil wenn's anders gelaufen war, dann. Er fährt auch schön vorbei. Gut. Die schießt wieder genau er an. Ja, so läuft's dann natürlich gut. Überlupft. Und den hab ich natürlich net getroffen. Hab ich mir jetzt grad die Kamera ein bissel falsch eingestellt gehabt, war ich selber zu. Hat den er? Was möchst denn? Halt mir dei Mei. Weil er wahrscheinlich kaputt gegangen ist, haben sie ihn, weil sie ihn zerstört haben. Wow, wo soll ich da hin? Super, wenn er genau da hochschießen muss, jetzt gib Gas, Kim. Gib Stoff. Was macht? Dass das sogar noch fast funktioniert. Ich warte mal in der Mitte, dass vielleicht der Ball kommt. Na, wart er, dass vorne von mir kommt. Da kommt einer. Jetzt muss bloß noch reindrücken, aber anscheinend hat er auch keinen Bock. Der Fallrückzieher natürlich wieder schön zum Gegner. Den hätt ich auch gehabt. Ich fahr jetzt einmal net hin. Kannt ich mich auch beschweren, Dead Noob Mate. Ich war schon da, keine Sorge. Sonst gleich war der reingegangen. Und dann kriegt er so ein Ding geschenkt, oder was? Ach, das ist doch ein Witz. Der hat auch nix als eine große Waffe. So gerissen hat der jetzt auch noch nix. Na gut. Wir geben uns wieder ab. Hilft nix, es gibt da Deppen. Das weiß jeder. Fährst jetzt hin oder net? Wow, so. Na, da fahr. Weil wenn er einmal irgendwas Sinnvolles, weißt, ich kann mich null. Da, was fahrt denn der an jedem Ball hin? Ich kann an Ball außihauen, net er. Und jetzt haust mich vier, was? Schön. Jetzt beschwert er sich gleich, weil ich ihm einen Boost wegnehm wahrscheinlich. Irgendwas wird schon kommen. Den haben wir zu viert getroffen. Hey, das war auch nicht schlecht. 55 Sekunden. Das bringen wir noch über Zeit. Na gut, getroffen haben wir wenigstens und einen Torschuss noch abgestaubt. Was möchtest mehr? Aber mit viel Schwung kann man den eigentlich so aus dem Ding, glaub ich, gar nicht bringen. Der fährt auch vorbei. Das, wenn ich früher gewusst hätt. Du bist ein guter Verteidiger, das seh ich. So. Da kriegt er wieder so Kirschen geschenkt. Jetzt bin ich gespannt, was jetzt kommt. Nix. Hauptsach die ganze Zeit is mei Anfang. Und das gewinnen wir tatsächlich noch. Na, war's jetzt natürlich gewesen, aber gewunne is gewunne, jawohl. Ja, das war's dann mit dem heutigen Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst einen Daumen nach oben da. Wenn ihr nichts mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Ich sag bis zum nächsten Mal. Habt noch einen schönen Tag. Haut's rein. Servus.